Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es ja eine Runde Shakes and Fidget. Ja, wir sind heute wieder zurück auf dem Main-Server, wo ich hier soweit schon alles eigentlich erledigt habe. Wir werden aber nochmal gleich in den Dungeon hier reinschauen, denn ich habe eben gerade mal so, also roundabout 10 Versuche mal gegen Fidget gemacht und der sah echt schon gut aus. Wir hatten ja letztes Mal den Try gehabt, hier den, ja, der wirklich sehr gut aussah und es war bisher mein bester Try gewesen. Ja, gestern waren wir auf dem Beta-Server gewesen und ja, da hatte ich bisher noch nicht so großartig eine Info gehabt, weil den Account hatte ich da auch kurz nach Eröffnung des Servers erstellt. Und ja, jetzt momentan sieht es wohl danach aus, als ob der Dämonenjäger eine erhöhte Revive-Chance hat, die so roundabout bei 44% liegen soll. Ja, in Stein gemeißelte Informationen, also veröffentlichte Informationen, gibt es dazu bisher noch nicht oder habe ich bisher noch nicht gesehen irgendwo, dass das feststeht, dass das wirklich so ist. Und er belebt sich wohl nicht mehr mit Full HP, sondern mit 90%, was ja immer noch eine Menge ist, sag ich mal. Und dafür, dass er halt eben die Revive-Chance so dermaßen erhöht worden ist. Das ist ja schon einiges, was dazu kam, ne? Das sind jetzt, glaube ich, 10%. Uff, Alter, wie knapp, Junge. Sind jetzt, glaube ich, 10% Leben, die da jetzt fehlen bei dem Revive, glaube ich, jetzt nicht so dermaßen ausschlaggebend. Also da ist die Chance, die er bekommen hatte, jetzt sich wieder zu beleben, schon deutlich erhöht worden. Und ich würde sagen, das macht ihn jetzt damit, siehst du, also die Tries sind schon, es könnte sein, dass er heute vielleicht fällt, ne? Ja, aber ich werde nicht allzu viel hier reinbuttern. Wir werden mal ein bisschen schauen, mal gucken, ob der fällt oder nicht. Aber ich muss sagen, damit, dass jetzt die Chance so dermaßen erhöht worden ist und er eigentlich indirekt keinen richtigen Debuff bekommen hat, also 10% Leben, ist halt jetzt nicht viel weniger, sag ich mal. Ist der Dämonenjäger wahrscheinlich jetzt schon eine Klasse dadurch geworden, die ja sehr gut spielbar ist. So, das muss man dann halt erst auf lange Sicht spielen. Natürlich freut das alle Leute, die einen Dämonenjäger-Main haben, natürlich, ne? Das ist sehr nice. Könnt ihr ja mal gerne in die Kommentare spielen, wer von euch alles einen Dämonenjäger spielt, richtig langfristig so, ne? Nicht nur irgendwie zum Serverstart oder so. Das würde mich mal interessieren, weil bisher die Klasse war natürlich nicht so sehr stark gewesen. Aber das wird sich jetzt wahrscheinlich eben durch den Test auf dem Beta-Server deutlich ändern. Ja, und dann ja, ist sie vielleicht dann doch viable, die Klasse, ne? Mal schauen, ob sie denn, ich habe so ein bisschen die Befürchtung, dass sie dann nicht zu stark wird denn mit der Zeit, ne? Weil man muss ja überlegen, das sind ja schon fast an die 50%, ne? Ich meine, ein bisschen fehlt noch, aber das ist schon, ja, da muss man dann gucken, wie das Verhältnis ist zur Relation zu den anderen Klassen. Ne? Wenn man jetzt zum Beispiel eine 50% Chance hat beim Kundschafter, dass der einmal ausweichen kann, im Vergleich zu einem Dämonenjäger, der eine 50% Chance hat, sich mit fast Full Life wieder zu beleben, würde ich sagen, wäre der Dämonenjäger zu overpowered gegenüber dem Kundschafter jetzt als Vergleich, so, ne? Weil der Kundschafter, der kann halt einmal ausweichen bei 50%. Und diese 44, sagen wir, packen wir die 6% auch noch drauf, so, ne? Ich meine, 6% ja, macht jetzt wirklich nicht den Kohl so fett. Dafür, dass er sich aber fast mit Full Life wiederbeleben kann, finde ich die Fähigkeit dann deutlich zu stark im Vergleich zu den anderen Klassen, wie jetzt zum Beispiel dem Kundschafter, so, ne? Ist so meine persönliche Meinung, was das Ganze angeht. Aber wie gesagt, es ist noch nichts offiziell bestätigt so. Das ist bisher so ein bisschen wohl von der Community. Oh lol, ist das mein neuer bester Try oder was? Ich glaube, der war noch besser als mein anderer hier. Das ist jetzt das, was so bisher die Community so ein bisschen rausgefunden hatte. War der besser gewesen? Ja, der ist weg mit dem. Dann nehmen wir gleich den Kampf hier. Ja, hier, wir hatten übrigens letztens einen Raid gehabt hier mit der Gilde. Das war auch wieder, ja, war auch wieder so ein bisschen sehr schade gewesen. Hä? Wo ist der jetzt hin, der Raid?
Das ist die Fledermausgrotte, ja. Oder, hä? Ach so, hä? Hat er das hier wieder entpinnt oder was? Ja, wollte ich euch zeigen. 34 Meldungen. Das ist natürlich nicht so nice, ne? Auch mit ein Grund auf jeden Fall, dass ich wahrscheinlich ja, in Zukunft wechseln werde. Und ja, auch wenn die Raids jetzt nicht mehr so viel ausmachen und so, man merkt halt trotzdem die Inaktivität innerhalb der Gilde. Und ihr könnt euch vorstellen, wenn halt eben 34 Leute bei einem Raid nicht teilnehmen, dann könnt ihr euch vorstellen, wie wenig Leute eigentlich auf die Gildenhydra zum Beispiel raufkloppen. So, ne? Das ist dann noch weniger wahrscheinlich. Ja, und ein Raid machen wir nicht jeden Tag. So, ja, also wie gesagt, wenn es so bestätigt werden sollte, dass die Wiederbelebungschance bei 44% steht circa und er sich mit 90% wiederbelebt, dann muss ich sagen, finde ich es ein bisschen zu hart. Also es ist aber auch schwierig, das richtige Mittelmaß zu finden zwischen gut gebalanced und zu overpowered beim Dämonenjäger im Vergleich zu den anderen Klassen, ne? Und da muss man dann mal schauen, dass man da dann irgendwie das richtige Mittelmaß findet. Was ich persönlich noch eine gute Variante finde, ist halt, dadurch, dass er ja mit 90% startet und nicht mit 100%, kann man es ja irgendwie prozentual ein bisschen abwägen so. Dass, wenn die Chance bei, sagen wir mal, jetzt 40% liegt, sich wieder zu beleben, so, ne, was auch immer noch viel ist für ein Revive, könnte man es ja dann so handhaben, dass man sich beim ersten Mal wiederbeleben mit 90% wiederbelebt, beim zweiten Mal wiederbeleben mit 80%, beim dritten Mal mit 70%, dass das vielleicht so ein bisschen runtergeht, ne? Aber ja, wenn es ein Arena-Fight ist, dann ist es nach dem zweiten Wiederbeleben meistens schon, oder nach dem ersten Wiederbeleben meistens schon gone, weil der Fight halt schon mehr oder weniger entschieden ist, so, ne? Zumindest im PvP-Bereich, ne? Deswegen verliert er ja auch meistens 3 Kämpfe und den 4. gewinnt er dann, weil er halt sich eben dann nochmal komplett revived, so, ne? Ja, das wäre dann eher so ein Debuff, sag ich mal, mit diesem prozentual niedrigeren Leben pro Revive. Das wäre eher ein Debuff fürs PvE, für die Dungeons so, dass man da dann halt, ja, dass das mehr genervt wird. Aber für den PvP-Bereich würde ich sagen eher uninteressant, weil wenn er sich da einmal wiederbelebt, dann ist der Fight meistens schon vorbei. Und wenn es noch ein zweites Mal ist, dann kann er sich auch mit 80% reviven, dann ist er so oder so durch, denn der Kampf, ne? Es sei denn, der Gegner lackt halt unnormal rein, dann kann man da, ja, dann kann das natürlich auch anders enden, so, ne? Aber ja, das ist auf jeden Fall erstmal so zu meiner Meinung, ganz, ja, hat zwar niemand nachgefragt, aber ja, wollte ich trotzdem nur mal loswerden, ne? Man kann sich vielleicht auch noch andere Dinge einfallen lassen, so vielleicht, dass halt auch die, ja, weiß ich nicht, dass eventuell fällt mir jetzt so spontan ein, vielleicht auch der Rüstungswert runtergeht, dass wenn er schon einmal wiederbelebt worden ist, dass die Rüstung beim zweiten Mal ein bisschen schwächer ist oder so, dass er dann angeschlagen ist. Ne? Das wäre vielleicht noch, oder ja, keine Ahnung. Muss halt irgendein Debuff sein, wo man so sich sagt, ey, das ist jetzt ganz fair gelöst, so, ne? Und ich glaube, die sind halt auch schon auf dem richtigen Weg, auf der richtigen Fährte. Das so hinzukriegen, muss halt jetzt nur noch so vom Feinbalancing halt her ein bisschen angepasst werden. Und das finde ich halt ganz gut. Muss ich tatsächlich sagen, dass, ja, dass da jetzt der Beta-Server am Start ist. Es ist halt, wie gesagt, noch nichts in Stein gemeißelt. Es wird halt erstmal jetzt so auf den Beta-Server übertragen, der neue Demon Hunter, und wird halt jetzt eben getestet, ob es halt eben, ja, OP ist oder nicht. Ja? Das ist halt eben so das Ding. Ja. Falls ihr auf dem Beta-Server zocken wollt, dann ja, könnt ihr einfach ja, auf mein Video von gestern klicken. Da ist auch nochmal der Link unten in der Videobeschreibung. beta.sfgame.net oder so, glaube ich, war die Internetadresse. Ich habe es jetzt nicht mehr ganz im Kopf, deswegen verweise ich nochmal auf das Video von gestern. Und dann könnt ihr dann nach wie vor mit ja, 4000 Pilzen starten. Hier, Demon Dorzer hatte ich, das ist jetzt auf meinem Main-Server. Mich hatte das nämlich gewundert gehabt, oder mich hatte es interessiert gehabt, ob vielleicht so ein kleiner unterschwelliger Server-Merge hier schon im Gange ist. Dadurch, dass ja der Beta-Server mit dem S31-Server quasi fusioniert ist,
mehr oder weniger. Ja, hätte es ja sein können, dass vielleicht schon ja, hier der Demon Dorzer, den Account, den ich mir auf dem Beta-Server erstellt hatte, vielleicht irgendwie auf meinem Main-Server drauf ist, aber das ist ja nicht der Fall. Es wurden ja bisher nur die Charaktere von S31 auf den Beta-Server übertragen, so, ne? Aber da hatte ich mir so gedacht, könnte ja schon vielleicht so ein bisschen in die Richtung gehen, dass da vielleicht auch schon ein bisschen getestet wird bezüglich der Account-Übertragung oder so, weil das gab es ja bisher auch noch nicht großartig, dass da ja, eine ganze Welt auf eine andere Welt übertragen worden ist, aber da wurden ja, glaube ich, nur die Charaktere kopiert. Das sollte, glaube ich, nicht so die großartige, keine Ahnung, Leistung sein, denke ich mal, ne? Und ja, falls für die Leute, die sich wundern, die auf dem Beta-Server spielen, warum ich da mit meinem Account drauf bin, ne? Ja, alles klar. Leute, das soll es soweit gewesen sein. Wenn es euch gefallen hat, lasst wie immer gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Ansonsten, ja, war es das soweit von mir. Ich verabschiede mich, haut rein und bis zum nächsten Mal.